Nicht von dieser Welt. Tellaro. Bunte Fischerboote, zu zahlreich für den kleinen Hafen, säumen den Marktplatz dicht an der jauchzenden Badestelle. Zwei Kirchtürme, aufragend, aber nicht übertrumpfend, die Häuser, die hoch genug sind, um in den engen Gassen, welche die Menschen und Katzen nicht mit Fahrzeugen teilen, Schatten zu spenden. Wäsche vor Fenstern aufgehängt, die grünen Läden schirmen Hitze ab, und doch durchdringt Leben sie. Kinderlachen, wilde Trommelwirbel, das Erzählen der Bewohner, die den Tisch fürs gemeinsame Abendbrot einfach vor die Haustür gestellt haben. Brot, Wein und Früchte gibt's bei Marcolino an der Ecke. Im Ristorante am Dorfplatz macht der alte Koch eine Pesto, nicht von dieser Welt. Genuss in Einfachheit. Hinter all der Idylle, hinter Mauern und Klippen, die seit Jahrhunderten Wellen und Salzwind trotzen, das Meer und die Halbinsel in der Ferne mit Diamanten übersät, wenn in der Dämmerung die Lichter angehen.